Hallo, hier ist dieser Paul mit dem Thema R, Zeichenketten. Zeichen oder Folgen von Zeichen, Zeichenketten werden durch einfache oder doppelte Anführungszeichen umfasst. Zeichenketten können ebenso wie Zahlen in Variablen gespeichert werden, zum Beispiel Variable a, kleiner als Zeichen, Minus und dann in doppelten Anführungszeichen die Zeichenkette, zum Beispiel Hallo. Oder Variable b ist gleich in doppelten Anführungszeichen die Zeichenkette R. Der Datentyp einer Zeichenkette heißt Character. Mittels as.Character in Klammern Objekt können Objekte in Zeichenketten verwandelt werden. Die Funktion n Char in Klammern Zeichenkette bestimmt die Länge der angegebenen Zeichenkette. Zum Beispiel hier bei der Zeichenkette Hallo sind das 5 Zeichen. Toloa in Klammern Zeichenkette transformiert alle Buchstaben in Kleinbuchstaben. To Appa in Klammern Zeichenkette bewirkt genau das Gegenteil. Alle Buchstaben werden in Großbuchstaben umgewandelt. Mithilfe der Funktion Paste oder Paste, Klammer auf, erste Zeichenkette, Komma, zweite Zeichenkette, Klammer zu, können zwei Zeichenketten miteinander verknüpft werden. Das Standard-Trennzeichen, wie man hier sieht, ist ein Leerzeichen. Durch, Komma, SEP, Separator, wird das Trennzeichen definiert. Zum Beispiel ein Komma, also SEP ist gleich und dann das Komma. Oder durch kein Trennzeichen. Das geht genauso. Paste 0 ist eine Abkürzung dafür, also für kein Trennzeichen. Per SUB STR, Sub STR, Klammer auf, Zeichenkette, Komma, Startstelle, zum Beispiel Stelle 2, Komma, dann Endstelle, zum Beispiel Stelle 5, hier bei der Zeichenkette A, bei dem Beispiel Hallo, Klammer zu, wird nur ein bestimmter Teil der Zeichenkette ausgegeben, und zwar Hallo, ohne das H am Anfang. Also von Stelle 2, von der zweiten Stelle bis zur fünften Stelle. Möchte man Näheres über eine Funktion erfahren, tippt man ein Fragezeichen, Name der Funktion oder help in Klammern Name der Funktion. Das geht genauso. Mittels example in Klammern Name der Funktion werden ein paar Beispiele angezeigt. Das war User Paul von OpenScreencast. Ciao und viel Glück!